Die Eisheiligen Die Eisheiligen stehen mit steif gefrorenen Bärten, aus denen der kalte Wind Schneekörner kämmt. Früh plötzlich in dem blühenden Frühlingsgärten, Nachtzügler, Trost vom Winter, einsam, fremd. Eine kurze Weile nur sind sie hilflos betroffen, dann stürzt die Meute auf den Blumenpfad. Sie können nicht sich lang zu halten, hoffen, sie wüssten sie in sinnlos böse Tat. Von den Kastanien reißen sie die Kerzen und Trampeltod der betebunten Kranz, dem zarten, unschuldsvollen Knospenglück, bereiten sie hohen lachend Schmerzen. Zu stampfen junges Grün in geisterhaft verbissenen Kriegestanz. Plötzlich, mitten in all den Turben und Rasen, ist ihre Kraft vertan. Und die ersten warmen Winde Blasen aus der Welt, die in kurzen waren.